Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie Kichererbsen mit weißem Reis. Habe ich eine Pfanne hier genommen und ein bisschen Öl reingetan und dann eine Tomaten, Zwiebel und ein paar Peperoni habe ich in einen Behälter reingetan und habe ich kleine püriert. Also ganz kleine machen. Ja. Und dann kann sie jetzt in eine Pfanne reingeben. Ja. Also erstmal jetzt ganz schön pürieren. Ja. Also das ist asiatische Essen, ist das Indien, pakistanische Küche ist das. Ist ein bisschen also scharf, aber kann sie jetzt Gewürze für ihren Geschmack, sagen wir, ein bisschen milder machen. Das sind sehr, sehr lecker. Da kann sie jetzt einen Teelöffel oder 2 Teelöffel Knoblauch und Ingwer auch pürieren und kann sie reintun. Ja. Und circa so 4-5 Minuten also durchrühren. Also wenn die kleben, dann kann sie ein bisschen Wasser da reingeben und durchrühren. Ja. Geben Sie jetzt so circa 4-5 Minuten später so Salz, bisschen Paprika, Pulver, dann Kurkuma, also Currypulver. Ja, so, dann geben Sie Korianderpuder, dann ist ja ein bisschen, also die, wie heißt der Kummel? Kummelpulver ist das, ne? Also dann geben Sie ein bisschen Wasser und lassen Sie so 2-3 Minuten kochen. Weiter, also so kochen. Dann sehen Sie jetzt, da kommt der bisschen Öl, also raus von dieses gekochtes Masala. Ja, dann geben Sie bitte da weich, also die Kichererbsen, also die gekochte ist das, ne? Da kriegen Sie jetzt überall in einem Geschäft, weil das sind Kichererbsen ist, wenn die hart ist, die ist ungefähr so 2 Stunden zum Kochen. Das ist sehr, sehr hart. Ist ja besser gekochtes, so wie die in der Dose gibt. Das ist ja leichter zum machen. Ja. So, dann lassen Sie jetzt in das Wasser reintun, ein bisschen in der Topf und 30 Minuten ganz niedriges Stufe lassen Sie kochen, die Kichererbsen. Und die andere Seite habe ich hier eine Tasse Reis genommen und 1-2 Mal, 3 Mal gewaschen und dann in einen Topf habe ich circa 30-40 Milliliter Öl reingetan, eine Teelöffel Salz und Kummelkerne ist das, ne? So ein bisschen, also die ganze Kummelkerne, also die kann sie jetzt einen Teelöffel. Und wenn der ein bisschen heiß ist, dann kann sie diese Reis, also ohne Wasser, kann sie jetzt da reingeben in den Topf und 2 Mal rühren. Dann geben Sie bitte, wenn die eine Tasse Reis ist, dann geben Sie so 1,5 Tasse Wasser dazu und lassen Sie kochen, bis die Wasser weg ist. Und die gleiches
Platte, lassen Sie stehen und machen Sie Platte ganz aus. Also erst die Platte muss ja 3, also Kochplatte muss ja 3 stehen. Und dann ganz aus. Und lassen Sie die Topf auf die gleiche, also Kochplatte. So, circa 20 Minuten, Reis ist ja fertig. So sehen Sie jetzt ganz fertige Reis. Und dann habe ich diese Seite ist jetzt Kichererbsen ist ja auch fertig. So, dann sieht er so aus. Dann wünsche ich guten Appetit. Danke.